Hallo liebes Lagerfeuerteam, wir sitzen hier in Usbekistan und wir feiern in Samarkand heute unser 2-jähriges On the Road. Und ihr feiert, ups, jetzt die Kerze aus, 5-jähriges Lagerfeuer. Ich habe den Namen Lagerfeuer mir ausgedacht und wir waren beide zweimal Referenten. Einmal war ich mit der Mongolei da, einmal mit Jan zusammen und der Eisreise. Wir wünschen euch einen richtig coolen Abend heute, genießt es, wieder volles Haus bestimmt und saugeiler Vortrag. Viele Grüße von unterwegs. Und weitere 5 Jahre Lagerfeuer. Tschüss. Hier steht, das Lagerfeuer wird 5 Jahre alt. Oh, sind das nicht die netten Leute, die in ihrer Freizeit diese unglaublich schönen Reisereportagen organisieren? Genau die sind das. Da waren wir auch schon oft. Eigentlich schön, dass die Tradition fortführen. Dann sollten wir ihnen doch zum Geburtstag gratulieren, oder nicht? Da hast du recht. Also dann? Herzlichen Glückwunsch zum 5. Geburtstag, liebes Lagerfeuer. Wir wünschen euch und uns als Publikum noch viele von diesen spannenden, faszinierenden Reisereportagen. Macht weiter so. Mindestens für die nächsten 5 Jahre. Lagerfeuer. Ich möchte euch ganz herzlich beglückwünschen zu dieser ganz tollen Leistung. Lagerfeuer bedeutet Inspiration für all die Leute, die da waren. Ich war selber auch oft da und finde die Reisevorträge immer wieder schön selber zu sehen. Lagerfeuer bedeutet für die Vortragenden eine Menge Transpiration, was die Vorbereitung angeht. Es ist echt eine Menge Arbeit, aber es lohnt sich. Insbesondere, wenn man an so tollen Orten vortragen darf wie in eurem. Der Ort Café Steinbruch ist wirklich toll, das Konzept finde ich super. Das Team, ihr seid spitze. Ich finde es unglaublich toll, was für Arbeit ihr da reinsteckt und mit was für einer Hingabe und Freundlichkeit. Diese trotzdem noch familiäre Stimmung finde ich ganz toll. Und nicht zuletzt das Publikum ist auch ganz, ganz, ganz besonders. Insofern war es damals eine große Freude für mich, bei euch zu sein. Und wer weiß, vielleicht klappt es ja nochmal. Ansonsten immer wieder gerne auch als Zuschauer. Und insofern hoffe ich, die nächsten 5 Jahre gehen genauso schnell vorbei wie die letzten 5 Jahre. Schöne Grüße auch von Jürgen, der möchte eigentlich mit vortragen den nächsten Vortrag, aber ist jetzt erstmal gerade in der Werkstatt und schraubt an den Motorrädern, damit die für die nächste Reise auch wieder fit sein. Also liebe Grüße und ich wünsche euch allen ganz viel Spaß heute Abend. Tschüss! Team Lagerfeuer, herzlichen Dank für 5 Jahre beste Unterhaltung. Herzlichen Glückwunsch zu eurem Geburtstag. 5 Jahre ist es her, dass Peter und Angela gesagt haben, sie mögen nicht mehr oder sie mochten nicht mehr. Und wir waren unsagbar traurig. Umso mehr haben wir uns gefreut, als ihr gesagt habt, ihr macht weiter. 5 Jahre Happy Birthday. Die Dune Hoppers grüßen euch aus Machu Picchu, aus Peru, aus den Anden. Etwas außer Atem. Und wie ihr wisst, wir bestehen eigentlich aus 2. Wo ist der zweite? Stefan. Sag mal Happy Birthday hier. Und der angekraxelt. Liebe Lagerfeueristen, es ist ja schön, wie die Zeit vergeht und vor allen Dingen, wenn man feststellt, was sich alles tut, was sich entwickelt. Seit 5 Jahren zündelt ihr schon mit dem wunderbaren Lagerfeuer im Steinbruch und ich freue mich sehr, dass der Steinbruch, in dem ich meine ersten Auftritte hatte, heute immer wieder mit eurem Leben gefüllt wird, mit eurem Feuer gefüllt und angeheizt wird. Und ich freue mich natürlich auch, wenn ich selber mal wieder da sein darf. Also, alles Gute für die nächsten 5 und 10 oder 15, 20 Jahre. Macht weiter so. Herzlichen Glückwunsch zum 5-jährigen Jubiläum von eurer tollen, kultigen Vortragsreihe Lagerfeuer. Wir haben wirklich größten Respekt vor dem gesamten Lagerfeuer-Team, die das so schön und gut organisieren. An die Sonja, den Claudio, den Bruno, den Axel, Heinz und natürlich der Heike, die immer diese tollen themengebundenen Plätzchen backt. Die stehen auf unserem Esstisch in der Küche und werden auch weiterhin da stehen bleiben. Vielen Dank. Weiter so. Ja, liebe Leute vom Lagerfeuer, ich bin wieder auf einer Vortragstour unterwegs und sitze im Auto für das sind immer noch Jerusalem Vorträge. Aber ich erinnere mich sehr gerne von den vielen Terminen, die ich hatte, von den vielen Vorträgen. Natürlich mit einem besonderen Wohlwollen an das Lagerfeuer. Ich wünsche euch ganz herzlich alles Gute für euer Jubiläum und
eine gute Ausfahrt allen, die mit 2 Rädern und nicht nur mit 2 Füßen unterwegs sind. Alles Gute und Gottes Segen. Hello, guten Abend. It's morning here. My name is Łukasz Wierzbicki, and I've heard it's already 5 years of your campfire. Congratulations to Sonia, Claudio, Bruno, Axel, and my friend Heinz. I'm proud that I can also be a part of your project. I still remember the lovely evening in Duisburg when I told you the story of Halina and Stach traveling to China by motorbike. Congratulations. Sorry I cannot be with you, but I promise in the next 5 years when you celebrate your 10th anniversary I will come. Maybe we'll see somewhere on the road. Nobody knows. So celebrate, make new friends, have lovely memories, and let your road be clear. Hello. Hello from Lisbon. Hello, German cousins. Welcome to Europe. Lois and Austin here. We'd just like to congratulate you on 5 fantastic years of the Lagerfeuer. And we were really, we are very honoured to have been part of it. And I hope it goes on for many, many more years. And you keep spreading the wonderful stories and good vibes around the world. 3. Danke! Gute Reise!